Ich schau auf das Land, das wir gemeinsam sind und sehe Können, Liebe, Fleiß und Tradition. Ich schau auf Sorgfalt und Kontrollen, auf beste Qualität aus unserer Region. Ich schau auf die Milch und auf die Molkerei, gute Butter, Joghurt, ein Stück Käse oder zwei. Ich schau auf all das ganz genau, weil ich aufs arme Gütesiegel schau. Vielen Dank.